volle Kanne über Red gelaufen. So, Sportsfreunde, letzter Tag in New York. Eric wäre hier fast noch überfahren worden. Nicht. Tag live hier in New York. Ja, und heute auf dem Plan steht der Rucker Park und der Central Park. Beide wollen wir mal auschecken. Ich habe beides schon gesehen. Ich aber, noch aber nicht. Für Eric ist es das erste Mal. Ja. Ja, unsere Koffer haben wir schon im Hostel verstaut und ja, dann geht es später dann halt in Richtung Philadelphia. Den Bus müssen wir auch noch buchen. Den Bus buchen. Ja, und dann schauen wir mal, was der Tag heute so bringt. Aber erstmal snacken, erstmal Frühstück bei Mila. Ja! Ja! So, wir laufen hier gerade ein bisschen durch den Central Park, ein bisschen chillen und grillen und so. Ist ganz nice hier. Ja. Ja, kann man sich wohl geben. Oh, hinter uns ist ein Auto. Ich möchte jetzt nicht umgefahren werden. Deswegen lassen wir den mal durch. Ja, ganz schön grimmig geguckt. Ja, Glück, Mann, Alter. Gebe ich ihm gleich eine. So Leute, wir sind jetzt in Harlem und gleich sind wir am Rucker Park, aber erstmal müssen wir hier die mega Treppe runterlaufen und dann ist er da hoffentlich. Ja, ich will nicht die Treppen umsonst gelaufen sein. This is New York City, the Mecca of basketball. The original Rucker League began here in 1947. 9 years later, the tournament found a permanent home uptown at PS 156 Playground. Those early Rucker days showcased talent like Wilt the Stilt and Earl the Pearl. It's also where Julius Erving became the doctor. In 1974, the park was respectfully renamed Holcomb Rucker Park in honor of the tournament founder. Now many would argue that Rucker is the birthplace of true street ball and the crossover dribble. Considering New York City's penchant for flashy guard play, there are few who could challenge that. After the legendary exploits of Rucker alumni like Stephon Marbury and Allen Iverson, it goes without saying that getting crossed up or banged on can happen to anybody at any given moment here. It's no wonder that this unassuming uptown playground has become the most widely recognized streetball court in the world. Rucker Park, Harlem. So Leute, ich stehe hier mitten im Rucker Park. Richtig geil. Da hinten ist ein Korb, da sind die Projects. Und hier vorne ist auch nochmal ein Korb. Richtig geil. Hier sind dann die Sitze, wo die Leute dann normalerweise sitzen, wenn hier irgendwelche Events stattfinden mit Anzeigetafel und so.
Leute, wir haben gerade ein bisschen 3 gegen 3 und 2 gegen 2 gespielt. Und da habe ich halt wieder gemerkt, ey, ich müsste echt wieder ein bisschen spielen. Oh, die Kondition ist richtig im Arsch, bin richtig kaputt. Konnte dementsprechend auch leider nicht so viel weiterhelfen. Als das Spiel vorangeschritten war, gerade in der Defense, ne? Irgendwann bist du dann einfach durch. Ja, aber Eric, der zockt jetzt noch ein bisschen. Bleiben noch ein bisschen, spielen noch ein bisschen und dann hauen wir gleich aber auch wieder ab. War aber ganz nice, ein bisschen am Rucker Park zocken. War ganz okay. Und ich kann sagen, ich habe ein paar Körbe am Rucker Park getroffen. Was wäre mal mehr? Nice move, Eric. Cool. He's getting lucky today. That's the second one. No shit. No shit. Yeah, but take it. Nice one. Oh, go. Oh, yo. Yeah. What's that? Hell no. Oh man! Ah, what are your faces? Stop playing! I grew up in this place. Stop playing! Wee! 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 Swish! Nice one. Oh man, that would have been it. Shot. That was it, man. Game? Game. It was game. I didn't like it. That's how we do it. Yeah. We ain't on this shit. This nigga can make shit. Wham. Yeah, boy. Yeah, boy. Dunking at the rocker, man. So, Mann, wir haben so ein paar Christian Dudes getroffen. Ganz nette Typen, Alter, richtig krass drauf, wir haben mit denen gezockt und so. Und am Ende hat er seinen Ball so einem kleinen Jungen gegeben. Richtig krass, krasse Erfahrung, ne? Ja, das, also das bleibt auf jeden Fall fürs Leben, glaube ich, die Erinnerung. So. Das war schon richtig heftig. Das war schon richtig krass. So, one of my dreams is to step foot on Rucker Park and play basketball while the NBA greats play ball sometimes. Dreams come true if you work hard and you have faith. So you're gonna keep your ball for me, right? Thank you. Alright. Bro, that's true. That's true. I came all the way from Germany just to play here on this Rucker Park today. Alright, see ya. See you later, bro. Yeah.